Rein. Kaffee rein. Dann mach weiter. So, Löffel, ne? Uwe! Kannst du einen Löffel mitbringen auf dem Rückweg? Einen Löffel! Ja, noch hier. Ich hab doch schon mal mitgebracht. Wo sind die alle hin? Ja. Scheiße. Ja. Das sind aber nur kleine. Alles fein? Putzen vor allen Dingen. Und Straß da hinten. Straß da hinten. Ruf. Und wo ist denn die Dings? Die ist jetzt einkaufen im Netto. Muss gucken, ob es Straß da hinten gibt. Ja, Olivia, Machen wir drauf. steht gut, ne? Ja, das ist sauer. Oben das Auto oder auf Strecke. Der Wind kommt jetzt hoch noch. Das bläst dir nach der Wasserdurchfahrt wieder trocken. Ja, aber hier ist alles